Meine Lieben, ich heiße euch ganz herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich begrüße euch heute ganz herzlich als Gamora von Guardians of the Galaxy. Ich fand den ersten Teil schon richtig klasse und Ende April kommt schon sogar der zweite Teil in die Kinos. Und ich dachte mir daher, ich kreiere diesen Look hier für euch. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch und ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Zuschauen. Ich starte als erstes mit dem Fotofinish Lip Primer von Smashbox. Das trage ich mir mit dem Applikator auf die beweglichen Lider auf und verteile es anschließend mit meinem Finger. Weiter geht's mit meinem Gesichtskleber von Kryolan. Damit werde ich jetzt meine Augenbrauen abdecken und trage das Produkt komplett auf die gesamte Braue auf und vor allem in gegen der Wuchsrichtung. Anschließend verwende ich ein Einweg-Augenbrauenbürstchen und streiche das alles in die richtige Position. Jetzt brauchen wir Modellierwachs. Ich verwende meins ebenfalls von Kryolan und trage das auf meine gesamte Braue auf und helfe mir zwischendurch mit einem Spatel. Da das alles ziemlich klebrig ist, helfe ich mir mit ein wenig Öl, trage das nochmal über die Augenbraue und kann es somit noch glatter streichen. Jetzt wird das alles schön fixiert. Ich verwende mein Prep & Prime Transparent Powder von MAC darüber und trage es mit einem großen Puderpinsel über die Braue auf. Wie ihr sehen könnt, ist die Augenbraue doch noch ziemlich gut sichtbar, daher wiederhole ich den Vorgang einfach nochmal und trage hier den Gesichtskleber auf, anschließend nochmal das Modellierwachs und fixiere das wieder ganz gut mit meinem Transparentpuder. Als nächstes verwende ich den Warm Coral Tone aus meinem Contour Cream Kit von Anastasia Beverly Hills, damit wir somit optimal die Augenbraue abgedeckt bekommen und uns nachher nichts mehr durchscheint. Anschließend wird das alles wieder abgepudert. Ich verwende hier wieder den Transparent Powder von MAC. Als nächstes verwende ich den Ton Cream, ebenfalls aus der Anastasia Palette, und trage das nochmal über die Augenbraue auf, um die nochmal optimal an die Hautfarbe anzupassen. Da die Farbe noch nicht ganz gepasst hat, habe ich noch den Ton Banana aus der Palette mit reingemischt und anschließend wieder abgepudert. Und so sehe ich ohne Augenbrauen aus. Sieht schon ziemlich witzig aus. Jetzt verwende ich meine grüne Theaterschminke und trage es mithilfe von einem Schwamm auf meinem gesamten Gesicht auf. Also wirklich über das gesamte Gesicht. Ich lasse nichts frei, außer die Ohren, die ich nachher gesehen habe. Aber das ist nicht ganz so schlimm, denn ich setze mir nachher eine Perücke auf und dann sieht man die Ohren eh nicht mehr. Hier trage ich die Farbe auch noch auf dem gesamten Hals und bis zu den Schultern auf. Als nächstes verwende ich gelbe Theaterschminke. Das trage ich ebenfalls mithilfe von einem Schwamm auf die Stellen auf, die ich etwas gehighlightet haben möchte. Das wäre in dem Fall hier einmal am höchsten Punkt der Wangenknochen, an der Schläfe, dann am Kinn entlang, am Lippenherz, dann an der Nase. Das trage ich dann mit einem Pinsel auf und auf der Stirn. Und anschließend wird das alles nochmal schön abgepudert. Als nächstes konturiere ich das Gesicht mit dem 58er Ton aus meiner selbst erstellten Palette von Inglot und starte im Wangenbereich, dann entlang der Schläfe, am Kinn entlang. Hier konturiere ich auch großzügig an der Nase, um die etwas schmäler wirken zu lassen. Hier schattiere ich auch im vorderen Bereich des Auges bis zur Augenbraue, beziehungsweise da, wo die Augenbraue vorher gewesen ist. Und zuletzt noch ein wenig am Kinn.
Als nächstes setze ich mir noch einige Highlights und verwende meinen 59er Ton ebenfalls aus meiner Inglot Palette und trage es als erstes auf meiner Nase auf dem Lippenherz, am Kinn und am höchsten Punkt der Wangenknochen und entlang der Schläfe. Damit das alles noch nicht so ganz ausgereicht hat, verwende ich nochmal das 45er Pigment ebenfalls von Inglot und trage es auf die eben aufgehellten Stellen auf, also nochmal auf dem Lippenherz, am Kinn, auf der Nase, am höchsten Punkt der Wangenknochen und entlang der Schläfe. Jetzt mache ich direkt weiter mit den Augen. Hier verwende ich den Ton 477, wieder mal aus der Inglot Palette. Das trage ich als Basis auf das komplette bewegliche Lid auf und am unteren Wimpernkranz. Anschließend verwende ich wieder den gelben Ton aus der Palette, um das Auge etwas aufzuhellen und trage es eher im vorderen Bereich des Lids auf. Jetzt verwende ich den dunkelgrünen Ton aus der Palette und schattiere es mir in die Lidfalte des Lids und am unteren Wimpernkranz und verblende es anschließend mit meinem Blending Brush. Jetzt verwende ich den schwarzen Ton aus meiner Palette, das ist die Farbnummer 63. Das trage ich mir als erstes in die Lidfalte auf und verblende es anschließend mit meinem Blending Brush und verlängere mir auch hier die Lidfalte sozusagen, also schattiere ganz kräftig im vorderen Bereich des Lids. Und hier trage ich die Farbe auch nochmal am unteren Wimpernkranz auf und verblende es wieder anschließend. Mit dem Fluid Line im Farbton Black Track von MAC ziehe ich mir einen schönen Eyeliner. Anschließend trage ich auch das Produkt mit einem kleineren Pinsel auf der Wasserlinie auf. Jetzt werden die Wimpern getuscht. Ich verwende meine Doll Eye Mascara von NYX und tusche meine Wimpern am oberen und unteren Wimpernkranz. Künstliche Wimpern dürfen natürlich auch hier nicht fehlen. Ich verwende hier die Winging Velour Lashes und helfe mir bei der Befestigung wieder mit dem Duo Wimpernkleber. Für meine Lippen verwende ich den Jeffree Star Liquid Lipstick in Farbton Crocodile Tears. Da Gamora so ein bestimmtes Muster auf ihrer Stirn und im Wangenbereich trägt, darf das natürlich bei diesem Look nicht fehlen. Ich male es mir mit dem White Liquid Liner von NYX. Beim Malen dieses Musters ist mir leider aufgefallen, dass sich der Eyeliner so langsam dem Ende zuneigt. Deswegen ist das leider nicht so ganz sauber geworden, wie ich es mir gewünscht habe. Und hier male ich mir noch das letzte Muster im Wangenbereich auf. Zuletzt male ich mir noch einige schwarze Schattierungen mit meinem Inglot Lidschatten, um das Gesamte etwas dreidimensionaler wirken zu lassen und setze mir meine Gamora-Perücke auf und wir wären fertig. So meine Lieben, das war mein Gamora-Look von Guardians of the Galaxy. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.